Ja, hallo und herzlich willkommen bei Azam Kitchen. Azam Kitchen präsentiert indisch, pakistanisch und italienische Küche. So, ich habe heute vor Spaghetti mit Ei und Maggi. So, das ist sehr einfach, schnell fertig zu machen. Ja, erstmal die Nudeln kochen, weich kochen, dauert ungefähr so 8 bis 10 Minuten. Ja, nehmen Sie eine Pfanne und da kann Sie jetzt so circa 50, 60 Gramm Butter nehmen und ein bisschen einschmelzen lassen. Dann kann sie Spaghetti reintun in der Pfanne. Ja, ein bisschen, die Einmischung oder so schwenken ist, wie Sie wollen. Dann die Zutaten reintun ist schwarze Pfeffer oder weiße Pfeffer, wie Sie wollen. So, dann habe ich jetzt 3 Eier reingetan. Ja, so 3 Eier kann sie jetzt in der Pfanne reingeben. Das ist ganz, ganz einfach, ist nichts so viel. Machen, schnell, fertig dieses Rezept. So, jetzt kann sie bisschen einrühren, Eier überall verteilen. So. Und kann sie jetzt ihre Ofen, so halb, die Stufe, auf halb, stehen. So, kann sie jetzt schwarze Pfeffer oder weiße Pfeffer nehmen. So, ein bisschen reintun und die bisschen Petersilie, ja, so Petersilie und dann Maggi. Ja, die kann sie so circa 40, 50 Milliliter, die reintun. So, kann sie gut durchmischen. Ja, das ist fast fertig. Sehen Sie, der sieht ja sehr, sehr gut aus. Schnell fertig. Ein bisschen Salz. Wenn Sie es probieren, wenn Salz wenig ist, da kann Sie Salz reintun. So, dann wünsche ich guten Appetit. Wenn Ihnen mein Rezept gefällt, bitte schreiben Sie einen Kommentar und kostenlos kann Sie meine Sender abonnieren.